Du kaufst keine Wohnung und auch kein Haus. Du kaufst die Frau von nebenan, die dir immer Eier leiht und den Nachbarn, der das gleiche Hobby hat. Du kaufst einen Abenteuerspielplatz und die Kneipe, in der du die Typen kennenlernst, mit denen du einmal die Woche Fußball spielst. Du kaufst all das, was dir die Stadt bietet oder das Land. Du kaufst ein Schlachtfeld, einen Zoo und den Feierabend auf deinem Balkon. Du kaufst den Ort, an dem du eine Familie gründest und mit den Folgen fertig werden musst. Du kaufst das Theater, das Kino, das Museum, den Bäcker, der irgendwann deinen Namen kennt. Du kaufst die Sonne, die auf deine Terrasse scheint. Du kaufst kein Haus. Du kaufst den wichtigsten Ort der Welt. Schwäbisch Hall.